aus dem tiefsten Grunde meines sündigen Herzens. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Das Dachsgebet zur Heiligen Mutter. Amen. Aus dem tiefsten Grunde meines sündigen Herzens grüße ich dich, o hochgebenedeite Mutter Sankt Anna. Diesem Herzensgruß wünsche ich dir Glück zu allen Gnaden, die dir der liebe Gott an diesem Tag erwiesen hat. Gebenedeit sei der Dienstag, an dem du zum Trost der armen Sünde als ein klares Morgenrot in deiner Geburt aufgegangen bist. Gebenedeit sei der Dienstag, an dem du als ein vollkommener Mond voller Tugend und Verdiensten deinen seligen Geist aufgegeben hast. So hat Christus alle zu segnen versprochen, die dich am Dienstag ehren und dich in ihren lieblichen und seelischen Nöten anrufen. Darum ehre ich dich, Sankt Anna, an diesem heutigen Dienstag und rufe dich aus dem Grunde meines Herzens an. Komme mir zu Hilfe in meinen leiblichen und geistigen Nöten und leiste mir Trost. O du selige Großmutter Jesu. In deinem Namen lobte ich Gott wegen deiner glückseligen Geburt und deinem glorwürdigen Hinscheiden aus dieser Welt. Demütig bitte ich dich, nimm mich unter die Zahl deiner lieben Kinder auf und schließe mich in dein treues mütterliches Herz. Dann werde ich dich immer da in meinem Herzen verschlossen halten und dich nie mehr verlieren. Das liebe Jesuskind verknüpfe unsere Herzen mit einem starken Liebesband. Deine liebe Tochter Maria, erhalte unsere Liebe in Zeit und Ewigkeit. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich. Dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern. Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehen, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Sankt Anna, voll der Gnaden,
Sankt Anna, voll der Gnaden, Gebild der Heiligkeit. Gepriesen sei dein Name, jetzt und in Ewigkeit. Wir loben dich, Sankt Anna, heilige Mutter Anna. Sankt Anna, bitt für uns. Wie heilig war dein Leben, wie gut und engelrein. Ich will mich auch bestreben, so fromm wie du zu sein. Wir loben dich, Sankt Anna, heilige Mutter Anna. Sankt Anna, bitt für uns. Bei Mitleid und Erbarmen, trotzt du für jedermann. Wie nahmst du dich der armen, verlassenen Menschen an? Wir loben dich, Sankt Anna, heilige Mutter Anna. Sankt Anna, bitt für uns. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit, Amen. Maria mit dem Kinderlieb. Uns allen deinen Segen gib. Amen. Amen.